Was schön am Break ist, dass es unendlich ist. Wenn du wirklich verliebt bist und das so gerne machst, bist du nie da. Alle anderen, die nicht in der Tanzszene sind oder nicht tanzen, können uns einen Blick in unsere Kultur werfen. Du musst dich selbst lieben. Du musst das lieben, was du machst. Gämmels, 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 Gämmels ! C'est vraiment, je dirais, presque comme une drogue, une addiction. Bis zum nächsten Mal.